Guten Morgen. Schnarcht ein Mann auch. Na kennt es das. In der Nacht stundenlang wach liegen, während er mit der Motorsäge segelt. Aber jetzt ist damit Schluss. Ich, ich habe nämlich ein altes Hausmittel entdeckt. So ein kleines Fläschchen mit kaltem Wasser füllen und aufs Nachtkästchen stellen. Jetzt, wenn er anhebt zu schnarchen, nachher kriegt er einen Tropfen von dem kalten Wasser mitten ins Gesicht. Er wacht nicht auf, aber er verändert seine Schlafposition und hört mit dem Schnarchen auf. Und nach hat es eine Weile wieder eine Ruhe. Jetzt soll er wieder anfangen. Na könnt es die Anwendung wiederholen, so oft wie es braucht. Ja, im Fall gibt's da ein größere Flascheln. Lei, jetzt müsst schon aufpassen, dass es nicht aus dem Bett ausschwemmt. Bittchen, gern geschehen. Viert und gute Nacht, ein kleines Flünscherin Froni. Verschlafen, verschnarcht, fertig.